Freunde, was geht? Heute kommt eine richtig Special-Folge. Und zwar werden wir heute einfach eine Folge Brawl Stars am Lagerfeuer spielen. Und genau, und ich würde dann schon sagen, gleich, let's go. Das Feuer ist noch nicht so richtig ausgebreitet. Aber nachher wird es auf jeden Fall sich ziemlich ausgebreitet haben und ich zeige es euch dann nachher nochmal. Und genau, an der Stelle würde ich dann auch schon sagen, let's go! So, jetzt sind wir in Brawl Stars einfach mal angekommen. So, und jetzt würde ich sagen, also ich werde jetzt erstmal ein paar Runden mit Dynamite spielen. So. Boah, hier blendet es ein bisschen. So, ich weiß nicht, ich glaube, ich spiele Solo Showdown, ja. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr diese Folge findet. Ich muss jetzt gleich nochmal Holz auflegen. Genau, jetzt spiele ich einmal eine Runde und dann lege ich nochmal Holz aufs Feuer auf. Insekt. Bei mir sind einfach die Vibrationen aus. Oder ist die Vibration aus? Ah nee, ja. Jetzt sind ein bisschen Lecks hier, aber nicht so schlimm. Oh Mann, ich bin so schlecht. Ey, was mache ich denn? Ich bin so schlecht. Ja, egal, ich muss jetzt nochmal Holz auflegen. Ich sag mal, ich würde mal sagen, ich zeige euch das, wie ich das mache. Und ja, wir sehen uns ja gleich. So, also das Feuer ist nämlich schon relativ weit. Und ich würde sagen, ich nehme einmal so einen Holzscheitel. Irgendwie da reingekommen. Aber das, ich glaube, das sollte. Ja, wir sehen uns dann wieder in Brawl Stars. So, jetzt sind wir wieder in Brawl Stars drin. Und genau, und jetzt. Ich weiß nicht, was soll ich denn spielen? Ich würde mal sagen, ich spiele jetzt mal mit B. Oh, ich habe hier noch. Natürlich. Oh, cool. Ich kann Hypercharge für Bass kaufen. Bass. Hypercharge, jetzt kann ich das endlich machen hier. Mit der Verwandlung. So, jetzt dann spiele ich mal mit Bass. Was ist denn mit dem Feuer jetzt? Egal. So, ich spiele. Welcher Modus ist denn gut? So, würde ich mal sagen. Ich muss ein bisschen das Feuer anpusten, ey. Das geht ja gefühlt wieder aus. Ich probiere jetzt so schnell wie es geht, mein Hypercharge aufzuladen. Aber ich will einfach diese Verwandlung machen. So, aber ich bin natürlich wieder komplett scheiße. Oh mein Gott, was habe ich gemacht? Scheiße. Ja, okay, natürlich. Nein! Was habe ich gemacht? Ja, ich weiß nicht, ob wir gewinnen die Runde. Sieht nämlich nicht so gut aus. Ihr könnt auch gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr die Idee findet,
dass ich einfach dass ich jetzt eine Folge einfach am Lagerfeuer mache. Ja, ich glaube, das haben wir verloren, ja. Ja, ich glaube, wir haben verloren, ja. Ach Mann, ey. Underdog, okay. So, jetzt hoffe ich, dass das Feuer jetzt wieder brennt. Der Wind geht zum Glück auf die andere Seite, sonst würde ich den ganzen Rauch in mein Gesicht bekommen. Das wäre nicht so gesund. Ja, genau, wir haben jetzt auch eben das Event haben wir tatsächlich fertig. Ich habe jetzt zweimal Godzilla Bass. Einmal habe ich den Godzilla Bass gezogen. Den hier, den roten, habe ich gezogen und den blauen habe ich halt durch das Global Ereignis bekommen. Genau. Es gibt ja dann 3 Arten von Godzilla Bass. Okay. Ja, dann... Okay, dann mache ich das jetzt halt einmal in der Trainingshöhle. Die Verwandlung ist nämlich natürlich schon echt cool. Und ich drücke meinen Hypercharge. Boom! Boah, sieht der geil aus. Boah. Wie cool. Ich lade jetzt nochmal meinen Hypercharge auf. So, jetzt habe ich wieder meinen Hypercharge. Und ich aktiviere ihn. 3, 2, 1. Boah, ey, er wird einfach so komplett zum Dino. So. Ich lade ihn einfach nochmal auf, weil es Bock macht. Mega geil. Also, okay, dann, genau, dann würde ich jetzt sogar sagen, ich spiele mal mit, mit Edgar, nee, Edgars No-Skill-Kit auch eigentlich. Colt wollte ich mal pushen noch. So. Welche Map für Colt? Colt ist gut in... Ich würde mal sagen, Brawl Ball. Beginnt gleich die Runde. Ihr könnt auch gerne mal in den Kommentaren sagen, ob ich noch mehr solche Special-Folgen machen soll. Oder ob ich einfach normal Brawl Stars spielen soll. Oder ja. Oh, jetzt brennt das Feuer gerade richtig schön. Das ist gut. Ja, das war's. Mano. Ich bin aber auch echt schlecht, muss ich echt sagen. Boah, den habe ich gerade aber wirklich cool weggeholt. So. Fällt mir jetzt gerade auf, dass der Snake Tag heißt. Boah. Okay. Oh, schade. Egal.
Ah nein, meine Ult habe ich verkackt. Jetzt, mach ihn rein, mach ihn rein. Nein, oh mein Gott, nein, er hat ihn nicht reingemacht. Nein. Och Mann, ey, warum hat er ihn nicht reingemacht? Och Mann. Ja, ich glaube, ich spiele jetzt nochmal vielleicht eine Runde mit Shelly. Shelly spiele ich selten. Spiele ich sehr selten. Shelly in am besten. Schaut mal so. Shelly kann man gefühlt in jedem Modus spielen. Die Kapelle läutet. Nein. Nein. Nein, ich bin so schlecht, Mann. Egal, noch eine Runde. Ich will doch nur einmal jetzt gewinnen. So, den Mortis habe ich auf jeden Fall schon mal. Hole ich mir noch mal die Kiste. Den Bass habe ich auch. Nein. Ja. Ja. Gut, wenigstens plus 1. Ich würde sogar auch schon an der Stelle sagen, ich würde das heutige Video auch beenden. Ich fand, es hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Und genau, und an der Stelle würde ich dann auf jeden Fall sagen, ciao.